Willkommen auf dieser Pressekonferenz, die wir ein bisschen d'urgence auch angerufen haben, wenn es der aktuelle Situation am Logement. Die Sachen sind nicht neu am Logement, aber es spitzt sich immer mehr zu und es kommen immer mehr Situationen dabei, die machen, dass man nicht mehr weiter können warten und urgente Mesuren müssen an die Wehr gelegt gehen, dass muss Wahlen aber werden, dass die Regierung direkt kann agieren. Der Bilan von dieser Regierung ist desaströs, was das Logement angeht. Spezifisch die Loyer, das nichts geschieht. Da wird Linvista mehr im Detail darauf eingehen, was es bricht und was es gebraucht hat, und wie die Situation da ist, und wie die Situation eben noch mehr verstärkt wird durch die aktuelle Situation, was Prämien und Zinsen angeht. Die letzte observieren wir, die letzte Woche haben wir observiert, dass viele Ministern aber ein Bilan von ihrer Regierungsarbeit gezogen haben. Am Logementsminister ist das anders. Das Logementsminister hat nicht invitiert. Die Erklärung leidet nur, weil der Bilan kann nicht positiv sein an der Situation. Es sind ganz wenig Leute, es sind mindestens 2500 Leute, die 50% von den Terrain und den Wohnungen besitzen, die können sich natürlich freuen über die Wohnungsbaupolitik von den letzten 10 Jahren, also von der ganzen Regierung, das ist doch nicht nur ein Minister, aber so sind aber ganz wenig Leute, die sich können freuen in der aktuellen Situation. Ich kriege selber all Tag angerufen von Leuten, immer mehr auch von Studenten aktuell, die einfach für unter dir sind und auf die Straße gesagt gehen, an das zu Lützeburg, wo wir eine Uni bauen und dann die Leute nicht können logieren. Aber das ist just Publikum, der für die Rentrée mehr aktuell ist. Es sind so viele Leute an ihrer Realität da konfrontiert, dass sie ihre Arbeit nicht können nachgehen, ihre Studien nicht können nachgehen, keine anständige Erziehung und Zukunft ihre Kinder bieten können durch eine schwere Logementssituation. Was wir aber gesehen haben, dass die Grünen aber eine Pressekonferenz machen und noch auf Table Ronde intervenieren, wie wenn sie gar nicht am Minister gewirrscht wären und bald keinen Einfluss gehabt hätten auf die Logementspolitik. Das ist dann aber befremdlich, wenn sie aber das Minister hatten und viele Sachen wollen machen, die sie am Anfang hätten können oder sollten machen. Voilà. Das alles an dem Kontext sehen wir dann, dass 150 Leute invitiert, die von dem größten Promoter heute zu Lützeburg stehen, auch Spitzenkandidaten sind, an direkte Leute von einer CSV, die so möchte, wie wenn sie die Lösungen hat für die Logementspolitik. Am Anfang sind hier Lösungen just Rezepte, die an das Krise bräuchten, nämlich immer mehr eine Finanziarisation von vom Wohnungsmarkt. Das ist immer mehr an die Richtung zu gehen, dass der Finanzprodukt also ein Platz recht für jeden. Dafür geht es doch mittlerweile, kann ich schon Ticket kaufen auf einer Konferenz am Royal für 650 € für sich mit der Wohnungsbaupolitik auseinanderzusetzen. Also, voilà, die nicht schon gemeint haben, alles gesehen zu haben, die gesehen mindestens an diesem Wahlkampf, wie pervers am Anfang die Situation außer von verschiedenen erlebt wird, die anscheinend nicht an der Not sind und sich damit befassen, an einer Suchen ausgibt, für zu wissen, wie sie noch mehr Suchen aus der ganzen Geschichte können zählen. Mir genug schlechte Nachrichten, wir sind hier für zu sagen, was Lösungen sind, und die Kosten zu verdienen und zu gucken, was die Linke von anders machen. Die Linke, die aber mengenlich an der Logementspolitik ganz viel, all die Jahre noch unabhängig von einem Wahlkampf Proposen auf den Tisch gelegt. Den Wies wird der Stand, ob der Wolle Loyen angehen, ich selber werde auf der Wolle angehen von den Banken, wie die zur Responsabilität müssen bezugehen, für dass in die Leute, die nur in Produkte kommen, nicht nach mehr Schwierigkeiten kommen, dann nach mehr leider Schwierigkeiten kommen. Und da werden wir auch auf die Sanierung von den bestehenden Gebäuden zum Schluss angehen. Merci, dass ihr gekommen seid und gehen den Wies. Merci, Gary. Ja, den Immobilienmarché, den ist aktuell definitiv aus Limite gestoßen, den ist am Anfang am Gange, sich selber zu sabotieren. Ich weiß nicht, ob das ein gut oder ein schlecht Nachricht ist. Aber das hat ob man den Effekt, dass wir in einer Situation sind, die gackig ist, die absurd ist, dass eng Premier dat Preise, also Verkaufspreise Rofgange sind, käft aber kein Appels, weil auch kein
e Prekrit oder immer mi schwieren e Prekrit fair bis zu kaufen an dat mischt dann dat immer mi Leute auch refugiieren op de Lokationsmarché an de Privatlokationsmarché as immens Maß net vun dem öffentliche Lokationsmarché, wo nach ganz minul bedarf ass. An dann hummer natürlich die klassischen desequilibertischen Doffandement, den dann och sein Deel dazu beitritt, dat Loyerspreise lo iwwer EU 11% geklommen sinn. Déi gackeg Entwicklung do die muss direkt gestoppt gin. Dofir wëlle mé am Interesse vun de Lokatären dat en direkten Gel vun de Loien a Kraft gesat gëtt, an dat soll och Prioritéit sinn vun der nächster Regierung. Dat muss eng absolut Prioritéit sinn an Mä sinn do klo an deitlech. Leider sind der deiner Partei net, also der SAP-Spitzekandidatin huet nach fir kurzem annoncéiert, sie geft an Loien awer weiter hin dem freie Marche iwwerlosen, obwohl der doch net so an ihrem Programm steht. An Meer wie gesot setzen Aser op de Gel vun de Loien den schon enker Stadt van Tourt während der COVID-Krise 2 Mal, wo die Situation die uns nach eng einer Welt, weil sanitäre Notstand lo kommenwer immer méi an den soziale Notstand. An die Loien soll noch so lang agefro bleiwen, bis dat de Gesetz do ass wat ze kann kloer Regeln an enkadréieren. Een von de Kerstecker von unserer Logementspolitik, dat ass ein Gesetz bei Loyer soll klar regeln, dat ass als Reform vom Bayer Loyer. Dat haben wir 2016 deposiert. Das bekannt, man hat schon ein paar Mal auf Pressekonferenzen darüber. Das wie gesagt Gesetz, dat verhindert, dass es überhaupt zu so einer Situation kann kommen, wo einfach proprietären arbiträr können Loyer absetzen, mit dem Argument von Inflation, mit dem Argument, es geht alles mit Eier, also setzen wir den Loyer ab. Die Situation, wie sie ist, also wo ein Gesetz, das aktuell noch immer gilt, vom Bayer Loyer, was ein schlechtes Gesetz ist, was ein maximale Loyer festlegt, mit dat Gesetz dat gibt momentan noch gut nicht respektiert. Und es gibt keine Kontrollinstanz, die kann notprüfen oder kann einen Proprietär suchen. Nee, stopp, das geht nicht. Du kannst nicht einfach so die Leute absetzen, wenn die Inflation, weil alles mit dir geht. Du hast nicht weiter in eine Wohnung investiert, das ist dein Kapital investiert, ist nicht abgegangen. Also nee, das ist illegal. Dafür, was wir wollen machen mit unserem Bayer Loyers Gesetz, dass die Leute dauerhaft deckeln, die Lokatäre schützen und gucken, dass die Proprietären sich auch an Regeln halten. Das wie gesagt, der Gesetz, was die Lokatäre schützt und nicht just die Investissementen. Und die Grünen haben sich für ihre Reform, von Bayer Loyer, die am Tieren verschwunden ist, wenn der auch chemisch schwatzt, die haben sich bei uns ein paar Sachen rausgepickt, was ihnen eben gefällt, aber sie haben aber das Wichtigste von unserer Proposition de Loi ausgelassen, weil was mischt den entschiedenen Unterschied zwischen unserer Proposition an ihrer Bayer Loyers Reform mehr fixieren ein maximales Loyer, bei dem der Spekulationswert rausgerechnet wird. Und sie fixieren ein maximales Loyer, wo der spekulative Wert aber retroaktiv mit abgerechnet wird. Das heißt, sie orientieren sich beim Kapitalinvestie, für den sie fixieren, sie orientieren sich um Marktwert. Und sie beauftragen und plus nach der LISA, weil den unabhängigen Forschungsinstitut, dass wir dann zu gucken, wie weit sie da können gehen. Voilà, ist objektiv an Sache Logementspolitik, das ist, dass kein mehr wie 25% von seinem Revenu muss für die Loyer ausgehen. Und wir sind da zuverlässig, dass mit unserer Reform von Bayer Loyer den Zielwert durchaus können erreicht gehen. Was die Grünen aber mit ihrer Reform fertig gebracht hätten, das wäre, dass die Loyerspreise sogar noch geklommen wären. Also notamment am Aalbau. Das kann ich noch herausfinden, da kann ich sogar nur rechnen gehen, im Site vom Logementsministerium, den Exercice kann ich machen. Und da kommen wir dann aber auch immer bei einem anderen Problem, nämlich, wie wohnt dann an alle Wohnungen? Wie wohnt an den sogenannten Passwortthermiken? Das sind Lokatären, die mehr nicht tun für eine energetische Renovation, die, weil sie Lokatäre sind, auch vom Bon Vouloir vom Proprietär aufhängen, für überhaupt eine Sanierung können zu machen.
Dat auch der Grund wie mehr so, dat man ganz dringlich lo am Winter eng mesure we den aufheen auch eng Degressivlimitation eben vun de maximale Loyer 4 geseit, dat hicht fir Wuningen déi en Energiepass hunn tschen der F&I. Natierlech wie chauffir sot bringen klo verstaneg Rigelen fir maximal Loyen net viel, wann net kein Kontrollinstanz gëtt, kein SAU-Kontrollinstanz déi und déi sech Lokatäre kënne richten, awer proprietäre kënne richten. Mietkommissionen sollen an eiser Gesetzespropos do eng wichtig Rolle spielen, fir auch wirklich können zu kontrollieren, ob den Kapitalinvestie ob die stimmt, ob de maximale Loyer respektiert ginnners. An de Mietkommissione ginnet momentan, sie ginnet Gemengenniveau. Ich kann echt ziemlich viele Anekdoten ziele, wie die funktionieren. Sie funktionieren wirklich ganz schlecht. Ich selber als Gemengeredner und Synoloner immer Member von einer Mietkommission an ich so immer mit etwa dann in den Mietkommissionen auflebt, das Co-Handel. Das Co-Handel zwischen dem Proprietär und dem Lokatär, wo den Lokatär immer am Regelfall ein fauler Kompromiss muss angehen, wenn es darum geht, dass sein Loyer erheischt, dann ass dëmmer voilà, de Teiten ass de Loyer de proprietär friet, seng Demand ass dem Noéi go net legitim, wofir ran, wenn méchens ass Argument ja méi Preise si allgemeng geklommen, en Appartement nämlichchte Stadtwert verloun gët, dat ass wer 300 € méi deier wie de Loyer wurch froen. A wann en dann an dem dotte Fall ke Präsident vun enger Mietkommissionun oder keine Assesseuren huet, déi Gesetz auch gut kennen, die informiert sinn, die dafür ausgebildet sind, die ihr Erbecht serieux machen, da können so illegitim Demanden einfach dort treiert gehen und dann können einfach dazu, dass dann ja, der Lokatär wie gesagt, der Kompromiss sagt und dann einfach vielleicht ein bisschen mehr bezielt, viel zu verhindern, dass dafür nur im Gerichtsland, was dann noch an der Regel der Fall ist, wenn kein Akkord gefunden wird zwischen Proprietär und Lokatär in einer Mietkommission, dann könnte das Gericht und dann, wenn du bis eine Jurisprudenz gesprochen hast, die am Interesse vom Proprietär leitet, dann ist es für den Lokatär schon gar nicht mehr interessant, überhaupt so weit zu gehen, dass das Gericht könnt. Am Regelfall oder am schlimmsten Fall guckt der Proprietär auch die Lokatäre lassen. Natürlich, Lokatäre sind wirklich das schwächste Glied an unserer Kette, an der ganzen Logementskette, also die am meisten von der Logementskrise betroffen sind. Und mehr mit unserer Bayer-Loyers-Reform gesehen dann auch für, dass, wie gesagt, die Mietkommissionen dass die sollen professionalisiert werden, natürlich dass so Moyen kriegen, also eine juristische Assistenz, aber auch demokratisch, viel hybrid besat gehen, auch mit mehr Repräsentanten von den Lokatär, mehr Repräsentanten von den Proprietären, mehr Repräsentanten vom Staat, und mit einem Juristen, den noch dann die Kommission präsidieren. Und ja, an dem Fall so gut wie möglich kann verhindert gehen, dass eine Affäre überhaupt muss bei Justice DP kommen. Mit diesem Bayer-Loyers-Gesetz geben wir just verrangen, Gefallen machen. Eben just nicht den Leuten, die mit Immobilien Business machen, und da gehen da leider viel zu viel bei uns am Land. Merci. Merci Lynn. Ja, en effet, als Bayer-Loyers-Gesetz wäre eine Mesure, die direkt greifen für die Loyer einfach direkt zu limitieren, ohne dass sie muss lang bauen, lang heu, lang do. Und das Mensch ganz wichtig, und das geht so oft verloren in der ganzen Diskussion. In andere Rolle, die ganz wichtig ist, dass den von den Präen an wie Linet schon gesot huet, wann Manner Leiit Preen kreien respektiv immer méi Leiit a Schwierigkete kommen mat ihrem aktuelle Pré, dann ginnet no nach mé Leiit, die op de Lokationsmarché wëllen, dat sech net unbedingt de Problem missen, wann man net so schlimmen Lokationsmarché hätten, dat heißt, wann
wenn man viel mehr öffentlich abordabel Wohnungen hätten an der Lokation oder auch besser Gesetz wie das, was Lin beschrieben wird, wie mehr schon wie lange vorgeschlagen. Wir sind aber in einer Situation, wo für dieses Mal Preise am Logement ganz, ganz hoch waren und auch immer sind. Und locken noch dabei, dass Prämien immens teuer gehen durch den ganzen Zinsschock, den kommen, die hohen Zinsen, wenn man viel Suche braucht und dann auch noch viel Zinsen, ob die viel Suche bezahlt, da kommen immer mehr Leute an Schwierigkeiten. An Lützeburg ist dem Risiko ganz ausgesetzt, also stark ausgesetzt. Wir sind nicht Holland auf der Spitze von den Ländern, die viel Verschuldung pro Kopf haben. Das ist 180%, dass den Taux zwischen Debt und Revenu, wenn man das als Population guckt, das ist ganz hoch. Und das möchte auch die Zentralbank hat rezent gesagt, dass 20% von den Ménagen einem Kreditrisiko ausgesetzt sind. Das heißt, dass die Ménagen, bei denen es ganz schnell gehen kann, dass sie die Prämien nicht zurückbezahlen können. Und das sind noch nicht die am Moment vom Armutsrisiko betroffen sind, weil das sind meistens Lokatieren, die vom Armutsrisiko betroffen sind. Das heißt, da kann ein ganz Ketten Last gehen, wenn bis viele Leute Schwierigkeiten kommen. Und dann sind die Folgekosten auch für die Gesellschaft, für die Ökonomie, für die Leute, für allem, aber auch für das Sozialsystem, für die Leute abzufangen. Da werden die groß sein und dafür so mehr, dass in den Lohn muss handeln, für das zu evitieren, dass die mehr Leute auf den Lokationsmarkt drängen und dort die Preise noch mehr hochgehen, aber auch für zu evitieren, dass die Folgekosten kommen, von denen ich geschwärzt habe. Neben dem Staat an neben einer ganz Reihe andere Leute, Promoteuren oder so, haben als nach nicht zur Responsabilität gezogen an der ganzen Diskussion, an der wir sind. Und das sind Banken. Banken machen am Moment viel mehr hohe Profite, weil die Marge natürlich viel mehr groß gehen als bei den Zinsen, die am Moment sind. Und da müssen sie auch zur Responsabilität gezogen. Weil das auch bei den Banken, wo die Leute die Prämien müssen zurückbezahlen. Und da sind eine ganz reiche Situationen, für die die Leute nicht können. Und eine Mesur, die mehr vorschlagen, wo die Banken müssten angreifen, dass Lo bei den Leuten, die Schwierigkeiten kommen, für ihre Prämien zurückzubezahlen, dass sie die können just nach Zinsen zurückbezahlen am Monat. Das heißt, ihre Prämie bleibt dann ein Zeitchen den nämlichsten, das ist quasi wie ein Moratoire auf dem Prämie, aber Zinsen bezahlen sie zurück. Und de Pré kann noch hanne verlängert gin, sodass se ënnert dem Strch gleit die Pré hunn net méi bezuelen, awer an der woch net immer méi verschollt gin, weil se Zinse zurückbezuelen. An dann können se so aus der Situation rauskomme progressiv, bis die Situation mat de Schulden sech also mat de Zinsen sech stabilisiert. Huet an Leute sech bësse können aus der Situation do holen an net mussssen dat auch weder de Banken e Gefale gemer, wann sie irgendwann mussssen Hypotheken mussssen Zwangsversteigerungen machen schmengen, dass der dann jiderregem Singemente rewär wann en so gi vir goen, dat se beschüss nach Zinsen zurückbezog. Dat anert wat muss kommen, dat se gesetzlich e minimalen Delay muss festsetzen, bei dem Leiit net vun der Bank dazu forsäiert gin, zum Beispiel die Wohnung zu verkaufen, minimalen Delay während dem sinn der Person Wohnung leist och van sie net zurückbezölket. Dat sind die zwei Mesuren, die wo Banken müssten zur Responsabilität geholt gin. Da dannnert war der Moment auch der Fall ist, dass eng einer Mesure, das Situationune lo as Jore so, dat se verschiedene Leiit verkaaf hun kaf hun eng Neuwohnung, ob dat Junker waren, die mir en Großwohnung hole, weil se Kanner kreien oder planen sech ihre Familie zu vergräeren oder eler Leiit, die den gegendeeleschen Bewegung machen, dat dass se an mir en Kleinwohnung wolle plnneren. Die Uscher kaf, die hunn ihre Prä opgeholt mat der Sicherheit, dass sie hier Wohnung verkaaf kreien, an hun dann den Niedergangsprä laufen. Sech können se sech net die zwei Wohnungen finanzieren. Do sind eng Reihe Leute an Schwierigkeit gefallen, dass se net verkauf kreen, an dat Niedergangsprä echten sind to variable d'office ass
an zweitens viel heich Zinsen do gefrot gin an Banke richsche Struktur machen an sie kreen der moment net verkauf. An da das do wo mehr soen lo muss öffentlich Hand ersprangen, Gemengen, SPLen oder de Staat für allem fir déi Wuningen opzekaufen. Am moment huet de Staat just es gemacht fir de grosse Promoteuren Großprojekten opzekaufen, wat Dirgens wo en Entere huet fir dat se viel Wuninge krit, ja, an dats de Bausektor weiter kann schaffen. Mais et ewen do net vergiessen Promoteure sinn déi, die am meeschte Reklachen hunn an dëser Situationun an derwen Leiit net vergiessen déi lo an eng Iwerverschuldung kommen duch die dote Situationun, op déi se net konnte fir bereet sinn, an do muss d'ëffentlech Hand angreifen, an do wär jidere gagnant, etich op der enger Säit krit öffentliche Hand bezuelbare Wunraum. Sie muss natürlich gucken, dass die Preise och Preise sinn die méiglechen bezuelbare Wunraum zu hunn, dats eng Verhandlungsbasis. Die Leute die verkaufen für die se vun Resegur wann se man Preis muss Ruf bëssen oder viel, dat denkt vun fir Preise uschloen, méi méinte lange Nivergangspré ze bezuelen gëtt am Endeffekt méi daier wie op dee Preise festhalen. An dann natierlech de Lokatär den Besichtsteps bezuelbares den krit relativ schnell, weil die Häuser stichchen, die muss nie gebaut gehen, krit dann endlich bezuelbare Wunre. Und dann die Lächt sagt, die mir auch schon an diesem Programm vorgesehen haben, die man vordere Wortbanken muss absprangen, dass der spezielle Fonds muss an Platz gesetzt gehen, den die Leute, die loher Schwierigkeiten kommen, unverschuldet mit ihrem Prä, den zurückzubezuelen, den Leute hilft, den du abspringt, an den Fonds muss alimentiert gehen, für allem von den Banken, aber auch von den Bayern, also Leute, die etwas verloren, und dann noch zu einem kleinen Teil vom Staat. An aus dem Fonds heraus müssen die Leute, die Probleme kriegen, ihre Leute zu bezahlen, auch, aber für allem, weil, wenn es um Kredite geht, die Leute, die Schwierigkeiten hier kriegen, ihre Prä zurückzubezahlen, müssen auch aus dem Fonds können geholfen kriegen, für das sie mittelfristig den Immobilienmarkt remantreiben. Den letzten, den anderen Teil, der wichtig ist an der aktuellen Situation, weil eng Schwierigkeit ass och, dass de kosten Bausektor Schwierigkeiten kënnt an do als Manner surgenden Promoteuren, man as méi surgenden Gleit, déi do riskieren jo Arbeg ze verléieren. Am man surgen do rëmst, dats en Daylight als verloer gin, an dat krit lo schon ze spieren, et gifir Leiit ihren zeré an dit Land ginn, well se ha net genug verdingen, viel zuviel fir Leie muss bezuelen, an da geht als déi man d'Oeuvre am moment verloren. Dat mirken Baufirmen schon zentament an die dat riskiert sich zu verstärken, wann sie karmmer ihren Job verleeren. An do wennst du mehr, da muss alles machen für dass man den Bausektor Rollen halen, aber nicht just für Rollen zu halen, für zwei Ziele zu rechen. Erstens, dass weiterhin so viel wie möglich gebaut wird. Für das zu rechen muss der Staat, Gemengen, der SPL müssen verstärkt Projekte kaufen, die sogenannte WFAN, die wohnt en état de futur achèvement, oder zukünftige Projekte oder Projekte, die schon fertig sind, müssen am Moment gekauft gehen von der öffentlichen Hand, zu den Konditionen, wie ich es auch für genannt habe. Das ist dass die energetische Renovation muss Führung getrieben gehen. Wie kann die Führung getrieben gehen, an dem der Staat und Gemengen bien existant Bestandsgebäude käft, a gutem wie am schlechten Zustand, und dann öffentlich Gelder dran investiert, für das sie die erstand gesagt gi, dass sie an den abordablen Wohnraum kommen, an dass sie da niedrige Chargen auffallen für den Lokatär. Das sind die Mesuren, die mehr proposieren, die sind nicht all neu, mit Dringlichkeit für die umzusetzen, geht immer mehr groß, und für uns muss das eine Priorität sein von einer neuen Regierung. So, das schmeckt.